nachdem es im letzten Jahr wegen des Wetters nicht funktioniert hat. Vielen Dank für dein Kommen, Jan und Bas. Lasst mich an der Stelle noch auf eure Hände aus der Tasche. Wo ist der Applaus für Sledgehammer? Jetzt ist der Motor abgestellt. Jetzt hat das Team einen Applaus. Sebastian Klein und Jan Langenreich. Sledgehammer! Und da ist die Verbindung von Andreas, von der Veranstaltung zum Sledgehammer. Und das wollen wir natürlich gleich mit einem Foto noch dokumentieren. Das Sponsoring, sowas ist natürlich ganz wichtig im Radsport. Ohne Sponsoren geht es nicht. Und ohne andere würde ja auch nichts gehen. Genauso wie alle anderen Sponsoren, alle anderen Helfer, alle vom Roten Kreuz, von der Feuerwehr, von der Technik, Video, Bunker, die ganzen Boxen aufbauen, die die Musik einspielen. Von allen Leuten, auch vom Service-Fahrer, von Rückwärten, für all diese Leute, die ganzen Helfer im Hintergrund möchte ich jetzt